Es freut mich, dass ihr auch heute dabei seid. Im dritten Teil der Serie möchte ich auf die notwendigen Arbeiten in der Voliere eingehen. Insgesamt ist auch das überschaubar, doch Kontinuität ist hier das Zauberwort. Im beheizten Schutzraum meiner Voliere finden Zebrafinken und Diamanttäubchen immer Körnerfutter und Wasser vor. So viel wie sie wollen. Doch sie genießen es offenbar sehr, auch zusätzlich mit einigen Snacks verwöhnt zu werden. So hat sich die Routine entwickelt, dies nach dem morgendlichen Reinigen zu machen. Sie sind daran gewöhnt und lassen sich kaum aus der Ruhe bringen. Doch ich werde schon beäugt. Ob misstrauisch oder nicht, da bin ich nicht sicher. Es ist durchaus erstaunlich, wie viel Unrat die kleinen Vögel an einem Tag erzeugen. Doch der ist schnell zusammengefegt, lediglich Sand muss ich alle paar Wochen etwas nachfüllen. Zweimal im Jahr wird der Sand komplett entfernt und der darunter befindliche Steinboden abgeflemmt. So wird eine Durchseuchung des Untergrunds verhindert, was beim Naturboden kaum möglich wäre. Meine Zebrafinken legen im Winter keine Eier, sie haben sich im Gegensatz zu Stubenvögeln an den Zyklus der Jahreszeiten angepasst. Dafür mische ich im Frühjahr während der potenziellen Vermehrungsphase täglich eine kleine Portion Eifutter an. Ab und an gibt es einige geschrotete Sonnenblumenkerne, die sie durchaus genießen. Die fetthaltigen Körner vermische ich mit den getrockneten, zerstoßenen Hermetia-Larven. Das sind die Larven der Soldatenfliege. Ein absolut perfektes, proteinreiches Futter auch für Wildvögel im Garten und für Haushühner. Doch meines Erachtens ist Grünzeug ganz besonders wichtig. Zebrafinken und Diamanttäubchen sind zwar in der Hauptsache Körnerfresser, besonders Gräsersamen stehen da ganz oben auf der Liste. Aber die gibt es auch in der Natur nicht immer in dem trockenen Zustand, wie wir sie als Exotenmischung kennen. Es ist dann auch immer wieder toll zu sehen, wie sie neugierig die Pflanzen der verschiedensten Reifestadien auf ihre Tauglichkeit als Nahrung hin testen. Ich reiche genau das, was mein Garten über das Jahr hinweg anbietet. Wildwuchs lasse ich reichlich zu, sodass auch im Winter unter dem Schnee immer noch etwas zu finden ist. Darüber hinaus wird ein hoher Anteil des Grünzeugs als Nistmaterial verwendet, wenn es einmal vertrocknet ist. Deshalb rupfe ich auch immer eine Handvoll Gras aus, das besonders beliebt ist. In den heißen Sommermonaten der Südpfalz ist ohnehin all das, was morgens grün war, meist schon um die Mittagszeit Heu. Auf die Tagesration gibt es noch eine kleine Portion von der Körnerfuttermischung obendrauf.
Höchstens einmal in der Woche gibt es eine kleine Apfelscheibe. Solch süßes Obst sollte man sehr sparsam einsetzen, auch wenn sie es lieben. Diese eher unnatürliche Nahrung kann nämlich in großer Menge verfüttert zu einer erheblichen Schieflage des Insulinhaushalts führen. Die Apfelscheibe stecke ich auf ein kleines Ästchen und das vorbereitete Futter verstreue ich auf den Boden. Das entspricht dem Naturell sowohl der Zebrafinken als auch der Diamanttäubchen am ehesten. Fussel kann es kaum noch abwarten, aber solange ich noch in der Voliere bin, bleibt alles in sicherer Höhe. Die Diamanttäubchen sind fast immer die ersten am Futter. Sie verbringen ohnehin viele Stunden mit der Futtersuche am Boden. Doch so nach und nach ist dann die gesamte Mannschaft unten. Auch an den Apfel gehen sie neugierig heran und so habe ich schlussendlich mit kleinem Aufwand ein wichtiges Ziel erreicht. Denn die Vögel haben lange Zeit mit dem vielfältigen Gemisch zu tun und sie sind beschäftigt. So, das soll es für heute gewesen sein. Im nächsten Teil zeige ich euch die Entwicklung vom Ei bis zum fertig umgefärbten Zebrafink. Also versäumt auf keinen Fall Teil 4.